Ja, mein Name ist Daniel Biedemann. Wir sind hier am schönen Niederrhein in Nordrhein-Westfalen in Kevela. Und wir bewirtschaften 110 Hektar Ackerbau und wir haben ungefähr 800 Sauen, eine Ferkelaufzucht, also ungefähr 3800 Ferkelaufzuchtplätze. Und dazu haben wir noch eine Teilmast. Wir haben 2700 Mastplätze und ein Großteil unserer Ferkel geht aber an einen regionalen Mester. Wir benutzen Drycare überwiegend im Abferkelstall, um die Liegeflächen der Ferkel einzustreuen, da die Ferkel dann schnell abtrocknen und nicht so auskühlen. Dann benutzen wir Drycare noch im Deckzentrum, um hinter den Sauen einzustreuen, damit da die Liegefläche trocken ist und nicht so schnell Keime sich da vermehren können. Und die Ferkel werden im Abferkelstall bei der Geburt eingestreut mit Drycare, damit die schneller trocken sind und sich besser bewegen können und nicht, die Bucht nicht so rutschig ist. Und dadurch kommen die schneller zum Gesäuge. Und das sind so die überwiegenden Vorteile von Drycare. Ja, wir haben vorher Golddust benutzt und die Vorteile bei Drycare sind natürlich jetzt, der Staub weniger. Vorher hatte man immer den ganzen Stall, wenn man überall gestreut hat, komplett eine riesige Staubwolke. Und man muss ja selber immer auch da drin laufen und die Schweine sind die ganze Zeit in der Staubwolke. Und bei Drycare staubt einfach deutlich weniger oder fast gar nicht. Dann ist der Geruch noch angenehmer als bei Silver Dust. Man hat nicht mehr so ein Jucken in der Nase und der größte Vorteil ist eigentlich noch neben dem Stauben, dass das Drycare Pulver noch mehr Saugkraft hat und dadurch die Liegeflächen einfach länger trocken bleiben und man nicht so oft nachstreuen muss. Und deswegen sind da doch klare Vorteile bei Drycare. Ich kann anderen Landwirten Drycare nur empfehlen, da wir auch schon viele andere Produkte getestet haben und eigentlich immer wieder zu dem Schluss gekommen sind, dass Drycare am besten funktioniert, von der Staubentwicklung her am geringsten ist, die Saugkraft am besten ist und der Preis auch noch dazu stimmt.